noch ein Test. Checken wir. Vielleicht können Sie nicht so gut sehen, aber hier gibt es Optionen. Also oft, wenn, ohne, auch, darauf, zur, freuen, meinen, beide, interessieren, möglich, wieder, das, unseren, alle, werden. Okay, wir versuchen. Zusammen. Sehr geehrte Damen und Herren, das ist ein Familienhaus, okay? Vielleicht, hier gibt es eine Anzeige. Ein Familienhaus will man vermieten und jemand ist vielleicht dafür interessiert. In Stuttgart, der Glock, in schöner Lage, 5 Zimmer, 150 Quadratmeter, mit großem Garten zu vermieten. Sie wollen vermieten. Und jetzt hat man Interesse und hat so geschrieben. Sehr geehrte Damen und Herren, gestern habe ich Ihre Anzeige in der Stuttgarter Zeitung gelesen und ich antworte sofort. Ja? Darauf. Antworten auf. So, darauf ist dann E. E ist die Lösung hier schon. Ja? Darauf. Okay, next. Weil ich sehr an dem Haus interessiert bin. Er ist sehr interessiert. Ich bin Bauingenieur von Beruf. Meine Frau ist Diplom-Biologin und wir aus beruflichen Gründen nach Stuttgart umziehen. Wir interessieren oder wir werden. und wir okay, vielleicht. Also er hat werden oder beide? Meine Frau, ich bin Ingenieur, meine Frau ist Diplom-Biologin und wir beide vielleicht wäre besser. Wir beide. Wir Interessieren aus beruflichen. wir interessieren und dann für. Sich interessieren für. So, für gibt es hier nicht. So, ich denke, wir beide. Und wir, also wir werden wäre besser, na? Yes, sir. Werden, ja. Verb, wir brauchen Verb an zweiter Position. So, wir werden ist hier besser, ja. Okay? Unseren Familie geboren außerdem noch 2 Kinder. Mhm. Ja, so wir werden. Wir werden aus beruflichen Gründen nach Stuttgart umziehen. Ja, beide geht nicht. Wir brauchen Verb hier an zweiter Position. Okay? Dann Mein Blick fiel sofort auf Ihre Anzeige wegen dem großen Garten. Wir sind nämlich interessiert sehr. Familie gehören außerdem noch 2 Kinder. Unseren bedeutet Dativ.
Meinen Familie ist die Familie. न- नहीं माइन family Gehören. सर उंजरा है ना उंजरा फैमिली Mhm. Gibt es hier unsere? सर नंबर Nein. Alle. Gehören braucht auch eine Präposition. सर welche Nummer सर 34 oder 32. Zwei. 32. Gehören braucht eine Präposition. Welche Präposition passt? Gehören. Warten auf. Gehören. Zu. Genau. समझा नहीं सर. सो प्रीपोजिशन भी फिक्स होती है कभी कभी. गिह्योरन के साथ टू प्रीपोजिशन फिक्स है. Feste Präposition. So here brauchen wir dann zu der Familie. Zur Familie gehören außerdem noch zwei Kinder. Nominativ ist noch zwei Kinder. Noch zwei Kinder gehören zur Familie. Anna 12 und Robert 14. Die jetzt beide aufs Gymnasium gehen. Genau. Beide. Okay, richtig. Beide. Both of them are going now to school. Mein Blick fiel sofort auf ihre Anzeige wegen dem großen Garten. Mein Blick, मेरी नजर आपके एडवर्टीजमेंट पे ये बड़े से गार्डन के कारण पड़ी है. Wir sind nämlich sehr naturverbunden und wohnen Frankfurt in einem. Wir sind nämlich sind, haben wir schon. Verb gibt es schon da. Wir sind. Wir sind nämlich alle. Wir sind nämlich alle sehr naturverbunden. Nature connected. Okay? सर ये वीडर क्यों नहीं क्योंकि आगे उसने बोला सर und wohnen auch hier in Frankfurt in einem Familienhaus in Grunen. ये वीडर क्यों नहीं? Also wieder, also wir sind nämlich alle sehr naturverbunden und wohnen auch hier in Frankfurt in einem also in einem Familienhaus im Grünen. Im Grünen means in greenery. We are living here. We are. ग्रीन में रह रहे हैं तो शायद वो ऑलरेडी पहले से रह रहे हैं तो वीडर नहीं है. Wir sind nämlich wieder sehr. Wieder means again. Wir are again. Nein, das macht nicht eigentlich so direkt so Sinn. Ja, Grünen. Wir haben zwei Katzen und ein Husky-Baby. Schon deswegen. Mhm. Wir haben, okay, deswegen wollen wir auch in Stuttgart, अभी आएगा सर वीडर इन einem Haus in Garden. so we have been already living here with a garden. In greenery we have been living here. That's why
we are interested. Auch in Stuttgart. Auch in Stuttgart. Wieder, okay. Ja, wieder macht hier Sinn. Wieder in einem Haus mit Garten wohnen. Die Kinder hatten immer Katzen und Hunde. Es wäre schade. My kids had cats and dogs. Es wäre schade. It would be so sad. Das in Zukunft. Wenn eine Sache, wenn das in Zukunft. Wenn das in Zukunft anders wäre, if in future it is different, it would be sad for the family. Wenn, 36, wenn. Ein Hobby meiner Frau ist die Beschäftigung mit Blumen. Dies ist ein weiterer Grund, warum wir Unsere. this ist ohne, richtig, warum wir ohne Garten eigentlich nicht leben können. Okay, dann war eine kurze Beschreibung meiner Familie. Das war eine kurze Beschreibung meiner Familie. This was a short description about my family. Ich möchte noch einmal betonen, I would like to say you again with full concentration, dass wir uns sehr für ihr Haus interessieren. किचन में सब्जी भी चल रही है, वाह कमाल. Okay. Und interessieren und ich würde mich sehr freuen, wenn Sie auf meinen Brief antworten würden. Okay, wir checken noch einmal. Hier ist schon 31. Wir werden. Das ist P. 32. Sorry, Zulfan. Yeah. F. Yes, sir. Okay. Zur Familie. Dann 33. Beide. I. Okay. 34. Alle. O. 35. Wieder L. 36. Wenn ist B. 37. C. 38. 39. J. 40. H. Haha. Ja. So ist es. Klar. Das sind dann die Antworten. Okay.